Die ganze Stadt ist schon besetzt, mit Konsum und Stahlgeton, wo die Menschen fast schon tot und Liebe nur noch einer Fron. Doch nein, nicht alles liegt im Sterben. Hier und dort blühts Leben und in autonomem Wagenbogen färbt sich unser Sein bunt. Wenn wir sitzen so zusammen bei Container Frühstücksbrot und wir spielen unsere Lieder, lodert's mir im Herzen rot. Hier existiert noch jene Freiheit, ist der Mensch noch nicht im Zweit, sind urbane Piratinnen, ist der Tod noch weit. Aber da ist es, wenn wir es um ein Fundortfall sind. Aber da ist es, wenn uns die Gesellschaft nicht im Zweitenson gelardaßen und wir ihnen sind aus dem Zweitenson. Oder wenn es sie nicht im Zweitenson.